Ist jetzt Achter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Leading. Ist jetzt Zehnter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. 30. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Jean-Pierre Beltoise. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Stewart. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Stewart. Ist jetzt Achter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Salama. Ist jetzt Zehnter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. David Haas. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Streckenabschnitt 2. Hinter. Ist jetzt 14. Weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt 15. Anderson. Ist jetzt 16. Weniger als 3 Sekunden hinter dir. Lorenzo Bandini. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 3. Erste blaue Flagge. Lass den Wagen hinter dir vorbei, sobald es geht. Zweite blaue Flagge. Geh vom Gas und fahr rechts ran, da will dich jemand überrunden. Dritte blaue Flagge. Lass den Wagen hinter dir vorbei. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Hinter. Ist jetzt 12. Etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt 13. Anderson. Ist jetzt 14. Direkt hinter dir. Courage. Ist ausgeschieden. Drüben im Streckenabschnitt 3. Hinter. Ist jetzt 12. Etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt 13. Ist jetzt 14. Direkt hinter dir. Erste blaue Flagge. Lass den Wagen hinter dir vorbei, sobald es geht. Zweite blaue Flagge. Geh vom Gas und fahr rechts ran, da will dich jemand überrunden. Dritte blaue Flagge. Ist jetzt 13. Direkt vor dir. Du bist jetzt 14. Anderson. Ist jetzt 15. Direkt hinter dir. Denny Hulme. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 3. Gutes Manöver. Damit liegst du jetzt auf dem 13. Platz. Hinter. Ist jetzt 11. Etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt 12. Anderson. Ist jetzt 13. Direkt hinter dir. Flagge. Lass den Wagen hinter dir vorbei, sobald es geht. Zweite blaue Flagge. Point is still on. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Hinter. Ist jetzt 11., etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt 12. Anderson. Ist jetzt 13., weniger als 3 Sekunden hinter dir. McLaren. Ist jetzt 10., etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt 11. Anderson. Ist jetzt 12., weniger als 3 Sekunden hinter dir. McLaren. Ist jetzt 10., etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt 11. Anderson. Ist jetzt 12., direkt hinter dir. Bob Anderson. Kollidiert mit Jo Bonnier. Anderson. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. McLaren. Ist jetzt 10., etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt 11. Ist jetzt 12., weniger als 3 Sekunden hinter dir. 6. Ist jetzt 12. Etwa 3 Sekunden hinter dir. Erste blaue Flagge. Lass den Wagen hinter dir vorbei, sobald es geht. McLaren. Ist jetzt 10. Etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt 11. 6. Ist jetzt 12. Etwa 5 Sekunden hinter dir. Zweite blaue Flagge. Rodriguez. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. McLaren. Ist jetzt 10. Etwa 25 Sekunden vor dir. Du bist jetzt 11. 6. Ist jetzt 12. Weniger als 3 Sekunden hinter dir. McLaren. Ist jetzt 9. Etwa 25 Sekunden vor dir. Du bist jetzt 10. 6. Ist jetzt 11. Weniger als 3 Sekunden hinter dir. Clark. Hat das Rennen gewonnen. Hill. Beendet das Rennen auf dem zweiten Platz.